It feels like young love. It feels like butterflies singing around me. It feels like young love. And even when we're old and grey, we're still gonna stay. Das war ein kleiner Jahresrückblick von Rhein-Main Szene. Nächste Woche gibt es einen weiteren und außerdem im Programm der Frankfurter DJ Kastra. Der hat nämlich in Zürich aufgelegt bei der Silvesterparty, das Ganze auf Persich. Und jetzt wünsche ich Ihnen auf jeden Fall für 2010 gute Laune. Ciao.